Eine Reise nach Kuba ist eine einzigartige und aufregende Erfahrung. Die Insel bietet eine faszinierende Mischung aus Geschichte, Kultur, Natur und Lebensfreude. Doch wie bei jeder Reise ist eine gute Vorbereitung entscheidend, damit ihr euren Aufenthalt in vollen Zügen genießen könnt. In diesem Video erfahrt ihr alles, was ihr über die Vorbereitung wissen müsst, von den Einreisedokumenten über Gepäck und Internet bis hin zu praktischen Apps, Geld und Tipps für das tägliche Leben auf Kuba. Fangen wir an mit dem Reisepass und Visum. Ohne geht es nicht. Für die Einreise nach Kuba benötigt ihr einen gültigen Reisepass, der mindestens bis zum Tag eurer Abreise gültig sein muss. Einen abgelaufenen Pass oder ein Pass, der während eures Aufenthalts seine Gültigkeit verliert, bedeutet keine Einreise. Falls ihr noch keinen Reisepass habt, kümmert euch frühzeitig darum, da die Bearbeitung in der Regel 2 bis 4 Wochen dauert. Bei Zeitdruck könnt ihr ein Expressverfahren nutzen, das jedoch zusätzliche Kosten verursacht. An sich könnt ihr euch merken, 6 Monate Gültigkeit muss der Reisepass haben. Zusätzlich benötigt ihr eine Touristenkarte, Tarjeta de Turista. Diese dient als Visum und ist für die Einreise zwingend erforderlich. Ihr könnt sie über folgende Wege erhalten. Also das Reisebüro, viele Reiseveranstalter bieten die Touristenkarte als Zusatzservice an. Fluggesellschaften, einige Airlines verkaufen die Karten oder die Karte direkt am Flughafen oder online. Die kubanische Botschaft, hier könnt ihr die Karte ebenfalls beantragen. Ansonsten, die Touristenkarte ist ab Einreise 90 Tage gültig und kann vor Ort einmalig um weitere 90 Tage verlängert werden. Falls ihr länger bleiben möchtet. Zum Thema Unterkunft, wo wollt ihr übernachten? Die Wahl der Unterkunft hängt stark von euren persönlichen Vorlieben ab. Kuba bietet eine Vielzahl an Optionen, die von einfachen Privatunterkünften bis hin zu luxuriösen Hotels reichen. Thema Casa Particular, diese privaten Unterkünfte sind die authentischste Art, auf Kuba zu übernachten. Ihr wohnt bei Einheimischen, erlebt den kubanischen Alltag hautnah und unterstützt gleichzeitig die lokale Bevölkerung. Oftmals bieten die Gastgeber auch Frühstück und Abendessen an, was eine wunderbare Möglichkeit ist, die kubanische Küche kennenzulernen. Die Plattform Airbnb zum Beispiel bietet eine große Auswahl an Casa Particulares an. Zum Thema Hotel, von historischen Hotels in Havanna wie dem Hotel Nacional bis hin zu modernen Resorts in Varadero gibt es eine breite Palette an Möglichkeiten. Achtet darauf, Bewertungen sorgfältig zu lesen, da nicht alle Hotels den westlichen Standards entsprechen. Hier noch ein Tipp, manche Casas und Hotels bieten bei direkter Buchung günstigere Preise als über Buchungsplattformen an. Es lohnt sich, vorab verschiedene Angebote zu vergleichen. Zum Thema Flüge und Gepäck. Packt clever für Kuba ein. Die Wahl der Fluggesellschaft und die Gepäckplanung sind wichtige Punkte bei der Reisevorbereitung. Viele Airlines erlauben ein Aufgabegepäck von 23 Kilo sowie ein Handgepäckstück. Doch je nach Fluggesellschaft könnt sich die Regeln variieren. Prüft vorab die Gepäckbestimmungen eures Tickets. Hier nochmal ein Tipp zum Rückflug. Kuba ist bekannt für seine einzigartigen Souvenirs wie Rum, Zigarren, Kaffee und aber auch Kunsthandwerke. Um all das sicher nach Hause zu bringen, wenn es doch mal mehr werden sollte, empfiehlt es sich, um zum Beispiel einen zusätzlichen Koffer einzupacken. Ihr könnt auch einen faltbaren Koffer in euer Hauptgepäck legen, um Platz für eure Einkäufe zu schaffen. Zum Thema Internet auf Kuba, so bleibt ihr online. Das Internet in Kuba
ist nach wie vor stark limitiert. WLAN gibt es hauptsächlich in öffentlichen Hotspots, Hotels oder bestimmten Cafés. Um online zu gehen, benötigt ihr eine WLAN-Karte, die ihr bei der staatlichen Telefongesellschaft Etexa kaufen könnt. Die Preise liegen, ja, unterschiedlich. Also aktuell waren es, glaube ich, ungefähr 1 €, könnte man sagen, pro Stunde. Ähm, Ansonsten praktische Alternativen ist auch die eSIM-Karte. Einige Anbieter bieten eSIMs speziell für Kuba an. Damit könnt ihr mobiles Internet zum Beispiel auch dort nutzen, ohne WLAN-Hotspots zu nutzen. Aktiviert diese Karte einfach nach eurer Ankunft. Hier muss man allerdings auch sagen, dass die Preise sehr, sehr hoch sind. Ansonsten gibt es noch Cubacell Tour, also auch Kuba selbst bietet eine Prepaid-SIM-Karte an für Touristen. Diese ist ja an sich weiter in Ordnung, auch besser als halt eine eSIM und vor allem die Konditionen sind besser. Ähm, genau. Ansonsten könnt ihr so entsprechend gerne nach Kuba reisen, das Internet nutzen, ladet allerdings vor Ort vorab die einige Apps runter, die ihr entsprechend vielleicht benötigen solltet. Wie gesagt, das Internet ist sehr begrenzt. Bargeld ist König. In Kuba wird nur noch der kubanische Peso verwendet. Der COC wurde 21 abgeschafft. Da Kartenzahlungen nur an ja, bestimmten Orten möglich sind, solltet ihr ausreichend Bargeld mitbringen. Euro werden problemlos in Pesos umgetauscht. Hier noch ein Geldwechseltipp. Wechselt kleine Beträge, da ja, Wechselgeld in Pesos oft knapp ist. Nutzt den informellen Markt, um ja, bessere Wechselkurse zu erhalten, aber seid dabei vorsichtig und informiert euch vorher. Kreditkarten von Visa oder Mastercard, die nicht von US-Banken sind, könnt ihr an ja, Geldautomaten nutzen. Ansonsten kommen wir mal zu einer Packliste. Was braucht ihr wirklich? Das Klima in Kuba ist tropisch, daher solltet ihr folgende Dinge unbedingt einpacken. Leichte atmungsaktive Kleidung wie Baumwolle oder Leinen eignen sich am besten. Denkt an den Sonnenschutz, die Sonne ist auf Kuba sehr intensiv. Hochwertiger Sonnenschutz ist ein Muss. Mückenschutzmittel, besonders in der Regenzeit, unverzichtbar. Ansonsten aber auch die Reiseapotheke. Neben euren persönlichen Medikamenten solltet ihr Mittel gegen Durchfall, Schmerzmittel, Pflaster und ein Desinfektionsmittel mitnehmen. Viele Medikamente sind in Kuba schwer erhältlich, das müsst ihr bedenken. Ja, kommen wir noch zum Thema Apps und digitale Helfer. Für eine entspannte Reise, ja, Technologie kann eure Reise deutlich erleichtern. Diese Apps solltet ihr euch herunterladen. Und zwar Maps.me, seine Offline-Karte für Navigation ohne Internet, Google Translate für einfache Übersetzungen auch offline verfügbar. Happy Cow für diejenigen, die es brauchen, um vegane oder vegetarische Restaurants zu finden. Und El Toque, um den aktuellen Wechselkurs im Blick zu behalten. Ansonsten kommen wir noch zu Notfalladressen und Nummern. Sichert euch diese gerne ab. Speichert wichtige Adressen und Telefonnummern wie die eures Hotels oder der deutschen Botschaft in Havanna in euren Handy oder aber auch in Papierform, beziehungsweise auch extra in Papierform. Die deutsche Botschaft erreicht ihr unter der 53 7833 25 25. Ansonsten auch für Notfälle. Kommen wir zum Thema Essen und Ernährung. Kulinarische Highlights und Tipps. Die kulinarische Küche basiert auf einfache, aber schmackhaften Zutaten. Reis, Bohnen, Schweinefleisch und aber auch Meeresfrüchte dominieren die Speisekarte. Wer spezielle Ernährungsbedürfnisse hat, sollte sich vorab informieren bzw. sich vorbereiten. Zu den veganen Optionen habe ich mich schon geäußert. Hier entsprechend vielleicht die App nutzen, denn in großen Städten gibt es zumindest aber auch Restaurants, die vegetarische oder auch vegane Gerichte anbieten. Ansonsten, wenn ihr auf bestimmte Produkte angewiesen seid, bringt euch diese aus Deutschland tatsächlich mit, da die Verfügbarkeit auf bzw. in Kuba eingeschränkt ist. Das waren meine Tipps und Tricks für eure Kuba-Reise. Wenn ihr noch Fragen oder weitere Tipps habt, schreibt es mir gerne in die Kommentare. Und vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren, um ja keine weiteren Videos zu verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Bis dahin, Saludos, ciao.